Aber ohne dich ist es nicht mehr so wie früher. Hey, Frank! Wie geht's dir, Fletcher? Du hättest nicht herkommen sollen. Also du verlässt das Show-Business, huh? Ja. Wie schade. Du hattest Talent. Dann gehst du in deinen alten Job zurück. Fletcher steigt schon ins Flugzeug. Na geh. Und wie ist der Neue? Er hat weißes Haar, Frank. Er ist sehr gut. Ja, aber musstest du mir einen alten Mann besorgen? Ich traue dir nicht. Also bringen wir es hinter uns, okay? Gib mir einen Kuss. Ich bin ein Kuss. Ja, ich bin ein Kuss. Ich bin ein Kuss. Ich bin ein Kuss. I would only be in your way, so I'll go, but I know, I'll think of you every step of the way. Raffet! You, my darling, you. Raffet! You, my darling, you. Raffet! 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 Raffet!